Ich liebe diese Filme so sehr. Ich hätte niemals damit gerechnet, die Rolle zu bekommen. Du warst echt toll. Es gibt nur noch eine wichtige Frage. Würdest du gerne Hicks im Film spielen? Mama, hast du das gehört? Beim ersten Fitting zog ich seine Kleidung an, drehte mich zum Spiegel und wurde total emotional. Meinen Kindheitshelden zu spielen bedeutet mir alles. Okay, mein Freund. Bist du bereit? Früher habe ich mich immer mit Hicks identifiziert. Er ist nicht wie die anderen Wikinger und genau das macht ihn aus. Sie haben Hunderte von uns getötet! Und wir Tausende von ihnen! Wie viel mir der Film und Hicks bedeuten, lässt sich einfach nicht in Worte fassen. Diese ikonische Figur spielen zu dürfen, ist ein wahr gewordener Traum. Das war's!